Kennst du auch das Problem mit Trauermücken in der Voranzucht? Diese einfachen Hausmittel helfen dir dabei. Natron fein über die Erde sieben. Das gleiche kannst du auch mit Zimt machen. Nemmöl kannst du auch nutzen. Die Erde abtrocknen lassen und dann Sand an die Oberfläche anbringen. Oder mein Favorit, Nematoden, die die Larven auffressen.